Die Frau hört seltsame Geräusche aus dem Grab ihrer Tochter. Dann bemerkte sie etwas Schockierendes. In einem kleinen, abgelegenen Dorf lebte eine Frau namens Emma. Ihr Leben war von Trauer gezeichnet, seit sie vor einem Jahr ihre einzige Tochter bei einem schrecklichen Autounfall verloren hatte. Jeden Tag trauerte sie um das, was hätte sein können, und versuchte, den Schmerz auszuhalten. An einem trüben Nachmittag beschloss Emma, das Grab ihrer geliebten Tochter zu besuchen. Der Friedhof lag auf einem Hügel, umgeben von sanften Winden, die leise durch die Bäume rauschten. Als Emma das Grab erreichte, fiel ihr auf, dass die Blumen, die sie beim letzten Besuch gepflanzt hatte, verblüht waren. Ein Gefühl der Leere umhüllte sie, während sie sich entschloss, frische Blumen zu pflanzen. Während sie die Erde auflockerte und die neuen Blumen sorgsam einpflanzte, hörte Emma plötzlich seltsame, dumpfe Geräusche aus der Erde. Sie erstarrte, lauschte angestrengt und konnte nicht glauben, was sie hörte. Es klang fast wie ein leises Klopfen, das aus dem Grab ihrer Tochter zu kommen schien. Ein eiskalter Schauer durchfuhr Emma, als sie die Vorstellung nicht ertragen konnte, dass ihre Tochter vielleicht noch am Leben sein könnte. Mit zitternden Händen begann sie, die Erde um das Grab herum zu untersuchen. Und dann geschah etwas Schockierendes. Unter den frischen Blumen sah Emma eine merkwürdige, faltige Hand, die sich langsam aus der Erde zu erheben schien. Ein ängstlicher Schrei entrang sich ihrer Kehle und sie stolperte zurück, unfähig zu begreifen, was vor sich ging. Panik durchflutete sie, als die Hand weiter nach oben kam. Doch bei näherem Hinsehen erkannte Emma, dass es sich nicht um die Hand ihrer Tochter handelte. Stattdessen starrte sie auf einen gruseligen Pilz, der aus der Erde hervorragte. Er war bekannt als tote Männerfinger. Ein Pilz, der in der Dämmerung und Dunkelheit besonders unheimlich wirkte. Die Finger des Pilzes sahen tatsächlich aus wie die Hand eines Toten. Emma sackte erleichtert auf die Knie, als sie die Wahrheit erkannte. Ihr Herz raste und Tränen der Erleichterung flossen über ihre Wangen. Es war nur ein schauriges Missverständnis, das von der Dunkelheit und der Trauer ihres Herzens geschaffen wurde. Dennoch konnte Emma nicht anders, den Pilz als seltsamen Trost zu betrachten. Vielleicht war es eine Erinnerung daran, dass selbst in den düstersten Momenten des Lebens, wenn der Schmerz überwältigend schien, ein Funken Hoffnung und Licht vorhanden sein konnte. Emma setzte sich neben das Grab ihrer Tochter, betrachtete den Pilz und fühlte, dass ihre Tochter auf gewisse Weise noch immer bei ihr war. Der Pilz wurde zu einem Symbol der Vergänglichkeit, aber auch der Möglichkeit des Neuanfangs. Mit einem Hauch von Lächeln und einem Gefühl der inneren Ruhe verließ Emma den Friedhof, während die Dämmerung langsam hereinbrach und die Dunkelheit vom Glanz des Mondes durchbrochen wurde.